Besser als der Büsser. Wir spielen besser als der Büsser, aber natürlich nicht im Radiostudio mit Hörern, sondern in einer Fußballkabine mit dem Baschi. Drei Fragen, zwei Antwortmöglichkeiten und 1 Minute Zeit. Baschi, was passiert, wenn ein Flitzer ein Goal verhindert? A. Es gibt Schiriball oder B. Es gibt Penalty. Nein, Schiriball. Richtig, erster Punkt. Ein Spieler macht Einwurf und der Ball landet direkt im Goal. Was passiert dann? Ist es Goal oder gibt es Abstoß? Abstoß. Zweiter Punkt. Heiland, zack. Was passiert, wenn eine Mannschaft einen Freistoß zum eigenen Goalie zurückschießt? Der verfehlt den Ball und er geht ins Goal. A. Es gibt eine Wiederholung vom Freistoß. Oder B. Es gibt Eckball. Eine Wiederholung vom Freistoß. Nein, es gibt Eckball. Ja, es gibt Eckball. Das ist quasi, wenn du den Ball einfach ins Out geschossen hättest. Okay. Gut. Büssi, was passiert, wenn ein Flitzer ein Goal verhindert? A. Es gibt Schiriball oder B. Es gibt Penalty. Er wird berühmt auf YouTube. Es gibt Schiriball. Richtig, erster Punkt. Ein Spieler macht Einwurf und der Ball landet direkt im Goal. Was passiert? A. Es gibt ein Goal, das zählt. Oder B. Es gibt Abstoß. Nein, es zählt sicher nicht. Es gibt Abstoß. Richtig. Das heißt, zweiter Ball, zweiter Punkt. Dann, dritte und letzte Frage. Was passiert, wenn eine Mannschaft einen Freistoß zum eigenen Goalie zurückschießt? Der verfehlt aber den Ball und er geht direkt ins Goal. A. Wiederholung vom Freistoß oder B. Eckball. Puh. Was hast du gesagt? Ich sage, es gibt Eckball. Richtig! Dritter Punkt! Ich habe gesagt. Gratuliere. Du hast gesagt, Wiederholung. Es gibt Eckball. Den Bujo holen. Ja, hol den Bujo. Wer ist besser als der Büsser? Anmelden. Jetzt. Via srf3.ch.